Hallo! Morgen! Heute muss der Ralf den Ivo reparieren. Wer unsere letzten Videos gesehen hat, der weiß, wir haben eine Undichtigkeit. Genau, und die haben wir notdürftig mit Klebeband abgeklebt, was auch gut funktioniert hat. Es hat nicht mehr reingeregnet, es ist nicht mehr nass geworden. Allerdings wollen wir heute mal schauen, ob wir da irgendwas finden können, wo das Wasser reinlaufen kann. Ja, und dazu werden wir jetzt erstmal das Klebeband entfernen und dann schauen wir uns genauer an, wo es herkommt. Und ob das so klappt, wie wir uns das vorstellen und ob wir nachher wieder die Undichtigkeit behoben haben, das seht ihr dann am 13.10. in unserem ganzen YouTube-Video. Drückt uns die Daumen!